So, jetzt aber! YOLOOOOO! Too much YOLO! Schade! Das wäre aber schön, wenn da jetzt bei der Ibuki... Jawoll! Stopp! Alter, echt jetzt? Wenn ich das überlebe, gibt es einen Giveaway. Schade, wir haben keinen Giveaway. Apropos billig, gut, dass ich den Torpil mitnehme, ich hätte ja da durchfahren können. Ah, ausgelaufen! Sehr schön! Hab ich gewusst, dass der ausläuft? Denn hab ich gewusst, dass er ausläuft! Ich glaube, ich muss dann hier bei den Schulmädchen noch mal ran... Oh Gott, das hat sich total falsch angehört. Oh Gott! Wenn es erscheint... Oh! 1500 Stahl! Na, sehr nice! Danke! Hab ich noch gar nicht? 1500 Stahl... Kann ich mir jetzt ne... Kann ich mir damit jetzt ne Stalingrad kaufen? Bestimmt nicht! Bestimmt nicht! Natürlich schieße ich da rein! Natürlich treffe ich ihn auch! Natürlich! Kann man mal clippen! Also, Ausrufezeichen Clip! Dann bei uns auf dem Discord posten... Und man kann dann gewinnen! Bonus Codes... Für Tarnungen und Container... Weil das war... Pretty Awesome Shot! Ich hab's aber noch überlebt! Berühmte letzte Worte! Wow! Okay, gut! Never go full retard! Ach du Scheiße! Verborgenheit! 5,1! 5,1! Moskau! Moskau! Wirf den Van der Decken an die Wand! Russland ist ein schönes Land! Hahaha! Hey! Apropos, ne? England und Fußball wird auch nix mehr, ne? Bliff Rommage! Ich bin einfach nur ein Dude, der ein bisschen zockt! Oh! Nicht mehr und nicht weniger! Boom! Schakalaka! Bum! Bum! Schakalaka! Bum! Nimm das! Schalalala! Schalalalalala! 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 Schalalala! Gleichwertig reported! Loot Battleship! Shooting AP! Report! It's Miner! Was war das denn? Sind die hier durch die Türme geflogen oder was? Hallo? Hallo Spiel? Was war das denn? Danke! Ihr könnt mich immer belästigen! Ich werd gern belästigt! Auch sexuell! Nein! Bitte nicht! Nein! Käffchen! Käffchen! Der Zentralrad der Pinguine ist empört! Den Zentralrad der Kaffeefahrer interessiert's grad gar nicht! Geh doch zurück auf deine Eisscholle wieder! Jeder der mit Petra spielt ist ein Gewinner! Oh New Orleans! Mmh! Jum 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 Jum! Jum Jum! Bade Boom! Bade Boom! Bade Bang! Sehr schön! Sehr gut! Na ja! Gut! Also! Wir zählen runter! Also! Fünf! Vier! Drei! Drei! Eins! 0! Äh! Kai! Du warst nicht ready! Oh! Scheiße! Oh Gott! Und alle sind sie im Gefecht! Drück rein! Drück rein! Ah! Kettenbeißer! Erschreckt mich doch einfach! Das kannst du mit dem einen Onkel nicht machen! Vielen lieben Dank! Nerf! Du willst ein Kind von mir? Ja gut! Können wir... Kann ich dir dann machen auf der Gamescom Party! Kein Problem! Ich glaub... Ich mein... Ich weiß ja wie du aussiehst! Und... Jetzt... Du bist jetzt keine Schönheit! Aber so richtig hässlich bist du auch nicht! Also ich muss mich dann... Ich muss mir... Oder... Ich muss dich mir nicht schön trinken! Und... Das klappt dann schon, glaub ich! Naja... Jetzt... Achtung! Alle anderen müssen jetzt tapfer sein! So! Kolja! Pfff! Kolja! Mein süßer kleiner Kolja! Alle... Oh! Und deswegen benutze ich gerne Whitespreads gegen DDs! Keine engen! Whitespread! Krank, wa? Ja gut... Gut gemacht, ne? Ich erwarte Jubelstürme! Dafür erwarte ich die Jubelstürme! Ich mach ja wohl ganz einfach! Ich bin Batman! Ah! Da kommt der Flachwitz! Treffen sich zwei Sandkörner in der Wüste! Sagt das eine Sandkörner zum anderen! Heute ist aber hier vier los! Okay! Jetzt verstehe ich das mit... Ah! Hier kommt der Flachwitz! Okay! Ja! Von... Sehr schön! Schuka! Wow! Wow! Ein altes Mann! Ja! Das ist wahr! Ja! Ich bin nicht alt! Ich bin nur alt! Ich bin nicht alt! Ich bin nicht alt! Lasst ihn mir! Lasst ihn mir! Danke! Release die Hellerik! Sehr schön! Gut! So! Ja! Vielen lieben Dank fürs Einschalten! Das war's! Was, ich habe mein Karriere-Highlight erreicht! Haha! Oh.